Moin meine Freunde der gepflegten Selbstreparatur. Immer mal wieder erreichen mich Anfragen von euch, welches Gerät man sich kaufen sollte, speziell bei der Waschmaschine. Da werde ich oft darum gebeten, eine Empfehlung abzugeben, auf genau welches Gerät man sich spezialisieren oder kaufen sollte. Da muss ich ganz ehrlich sagen, einen wirklichen Tipp, was man kaufen soll, kann ich euch da leider nicht geben. Es gibt allerdings ein paar Dinge, auf die man beim Gerätekauf achten sollte. Zuerst gilt bei dem Waschgerätekauf natürlich immer der Punkt, kauft ein Gerät, wo ihr den Namen des Herstellers schon einmal gehört habt. So diese ganzen unbekannten Marken, da steckt oftmals irgendein verschleierter Hersteller dahinter. Da wird es manchmal auch sehr, sehr schwierig, wenn mal etwas kaputt geht, an Ersatzteile zu kommen. Also da habt ihr es definitiv bei Marken, wo ihr sagt, den Namen habe ich schon mal gehört, sei es Bosch, Siemens, Miele, AEG oder wie sie alle heißen. Da ist die Ersatzteilversorgung in jedem Fall sicher. Ihr habt da wenig Probleme, wenn man mal etwas benötigt, ein Ersatzteil zu bekommen. Ein weiterer wichtiger Punkt ist natürlich euer Waschverhalten selbst. Wenn ihr zum Beispiel sagt, ihr wascht standardmäßig nur in 2 oder 3 Programmen, also dieses ganz normale Baumwolle 40 Grad, Baumwolle 60 Grad, dann könnt ihr euch natürlich Geräte schenken, wo noch ein extra Outdoor-Programm ist oder ein extra Hemdenprogramm. Wenn ihr diese Programme nicht benötigt, könnt ihr euch wirklich das Geld für das Gerät sparen, wo dieses Programm enthalten ist. Und als nächster wichtiger Punkt würde ich euch noch raten, nehmt ein Gerät, wo nicht so wahnsinnig viel Elektronik mit dran ist. Das wird in der heutigen Zeit zwar immer schwierig, aber mittlerweile kann man die Geräte über App oder WLAN steuern, wo man wirklich sagt, muss man das haben, bekommt man nicht selber mit. Oder wenn ich ein Waschprogramm einstelle und sage jetzt, die Wäsche läuft meinetwegen 2 Stunden, muss ich dann unbedingt übers Handy benachrichtigt werden, wann mein Waschgerät wirklich fertig ist, oder kann ich einfach dann in den Keller runtergehen oder in das Bad nebenan, wo das Gerät steht, und kann halt wirklich nachschauen, ist die Waschmaschine fertig oder nicht. Oftmals hört man es ja auch, wenn die Waschmaschine im Schleudern ist. Das ist somit der lauteste Teil bei einer Wäsche. Wenn das Gerät halt schleudert, weiß man, okay, es sind jetzt noch 10, 15 Minuten, dann ist das Gerät in jedem Fall fertig. Also ich persönlich benötige so eine App-Steuerung nicht. Ich höre das, wenn die Waschmaschine fertig ist, und das sind auch Punkte, wo man sagen kann, das ist eine zusätzliche Elektronik, die kann Fehler verursachen, die kann kaputt gehen. Oftmals ist es so, wenn so ein Modul kaputt ist, gibt das Gerät eine Fehlermeldung aus und wäscht dann auch nicht mehr weiter. Also das sind wirklich Punkte, wo ich sage, das kann man sich getrost sparen. Ein bisschen strittig sind die Punkte mit dieser automatischen Dosierung, ob das nun bei Bosch Siemens das eidos ist oder Twindos bei Miele. Generell ist das immer eine sehr sinnvolle Sache. Bei den Geräten von Bosch Siemens gab es allerdings immer wieder Probleme mit den Pumpen, dass die sich durch das Waschmittel zusetzen, verschleimen und dann kaputt gehen. Auch bei Miele gab es mit den Twindos immer mal wieder Probleme. Also wenn ihr da sagt, okay, ich dosiere das lieber selber und nehme das selbst in die Hand oder kann das auch gut entscheiden, wie schmutzig meine Wäsche ist, dann kann man hier getrost ein Gerät ohne diese Spielerei nehmen. Umso weniger Bauteile hat man natürlich auch in den Geräten, die kaputt gehen können. Auch das ist, wie gesagt, da immer der Vorteil. Meistens sind dann diese Geräte auch preiswerter. Die neueren Geräte haben mittlerweile fast alle diese bürstenlosen Motoren eingebaut. Da habt ihr bestimmt auch schon mal ein Werbeschild gesehen, dass es 10 Jahre Garantie auf den Motor gibt. Das machen die Hersteller aus diesem Grund, weil diese bürstenlosen Motoren wirklich sehr, sehr selten kaputt gehen und auch nicht so anfällig sind. Das Problem ist allerdings, wenn hier der Antrieb dann fehlt oder etwas an dem Gerät kaputt ist, was auf den Motor hindeutet, dann ist es wirklich meistens nicht der Motor selbst, der kaputt ist, sondern eher die Motorelektronik. Und die ist im Gegensatz zu den älteren Motoren, wo man dann die Motorkohlen meistens austauschen konnte, ist dann diese Inverter, diese Motorelektronik doch sehr teuer. Also wenn man da noch ein Gerät findet oder ein gebrauchtes Gerät bekommt oder selbst noch ein älteres Gerät hat, wo ein Motor mit Kohlebürsten verbaut ist, dann sollte man in jedem Fall überlegen, ob es nicht sinnvoll ist, dieses Gerät zu reparieren. Denn diese Kohlebürsten liegen im Schnitt irgendwo zwischen 10 und 30 Euro, die auszutauschen. So eine Motorelektronik, die kostet mal schnell zwischen 120 und 200 Euro. Also da ist es immer die Frage, ob man da lieber auf die altbewährte Technik zurückgreift, mit Verschleißteilen, also den Kohlebürsten, oder ob man sagt, nein, ich möchte unbedingt ein Modell mit Invertermotor, wo man dann allerdings die Probleme hat, dass da die Elektroniken kaputt gehen können.
Bei allen anderen Punkten ist es einfach so, da muss man wirklich, wie ich anfangs schon erwähnte, schauen, welche Programme benötigt man, welches Design gefällt mir persönlich. Natürlich sollte man auch manchmal beachten, gerade wenn man noch einen Trockner hat, wie rum ist die Türöffnung, kann ich die Türöffnung umbauen. Das ist, wenn die Geräte nebeneinander stehen, manchmal ein wichtiger Punkt, dass man, wenn man die Wäsche aus der Waschmaschine in den Trockner räumt, dann nicht jedes Mal um die Tür herum muss, dass man da vielleicht den Türanschlag wechseln kann. Aber ansonsten, wie gesagt, gibt es keine direkten Geräte, die ich euch raten kann, wo ich sage, kauft genau dieses Gerät, denn dafür ist jeder Kunde zu speziell. Jeder Kunde benötigt etwas anderes, auch gerade was die Trommelfüllung angeht. Der eine sagt, mir genügen 6 Kilo, der nächste möchte wiederum ein Gerät mit 8 Kilo haben. Also das ist zu speziell, um da wirklich einen Tipp zu geben und euch zu sagen, kauft genau dieses Gerät. Von der Technik sind sie alle ziemlich identisch. Da gibt es auch wenige Hersteller, wo ich sage, die sind besonders störanfällig. Manche Hersteller haben mal so ihre kleinen Problemchen, aber da gibt es dann auch Serviceinformationen, da sind auch die Techniker geschult. Da halte ich euch auch auf diesem Kanal auf den Laufenden, was so die typischen Probleme sind, wie man auch diese Probleme behebt. Also auch da seid ihr relativ auf der sicheren Seite, wenn ihr euch zutraut, die Geräte selbst zu reparieren. Und mir bleibt jetzt im Prinzip nur noch zu sagen, wenn ich euch helfen konnte mit diesem Video, würde es mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Dann verpasst ihr auch nicht die neuesten Videos. Und natürlich wäre es auch schön, wenn ihr dieses Video oder diesem Video einen Daumen nach oben gebt.